Die Weiber von Weinsberg. Wer sagt mir an, wo Weinsberg liegt? Soll sein ein wackres Städtchen. Soll haben fromm und klug gewiegt, viel Weiberchen und Mädchen. Kömmt mir einmal das Freien ein, so werd ich eins aus Weinsberg freien. Erstmals der Kaiser Konrad war dem guten Städtlein böse und rückt heran mit Kriegesschar und reisigen Getöse. Umlagert es mit Ross und Mann und schoss und rannte drauf und dran. Und als das Städtlein widerstand, trotz allen seinen Nöten, da ließ er, hoch von Grimm entbrannt, den Herold, nein, Trompeten. Ihr Schurken, komm ich nein, so wisst, soll hängen, was die Wand bepisst. Drop, als er den Avis also hineintrompeten lassen, gab's lautes Zetermordio zu Haus und auf den Gassen. Das Brot war teuer in der Stadt, doch teurer noch war guter Rat. O weh mir armen Coridon, o weh mir die Pastores, schrien Kyrie eleison, wir gehen Capores. O weh mir armen Coridon, es juckt mir an der Kehle schon. Doch wenn's Mathä am letzten ist, trotz Raten, Tun und Beten, so rettet oft noch Weiberlist aus Ängsten und aus Nöten. Denn Pfaffendruck und Weiberlist gehen über alles, wie ihr wisst. Ein junges Weibchen lob es an, seit gestern erst getrauet, gibt einen klugen Einfall an, der alles Volk erbauet. Den ihr, sofern ihr anders wollt, belachen und beklatschen sollt. Zur Zeit der stillen Mitternacht, die schönste Ambassade von Weibern sich ins Lager macht und bettelt dort um Gnade. Sie bettelt sanft, sie bettelt süß, erhält doch aber nichts als dies. Die Weiber sollten Abzug haben mit ihren besten Schätzen. Was übrig bliebe, wolle man zerhauen und zerfetzen. Mit der Kapitulation schleicht die Gesandtschaft trüb davon. Drauf, als der Morgen bricht hervor, gebt Achtung, was geschieht. Es öffnet sich das nächste Tor und jedes Weibchen ziert. Mit ihrem Männchen schwer im Sack, so wahr ich lebe, Huckepack. Manch Hofschranz suchte zwar sofort, das Kniffchen zu vereiteln. Doch Konrad sprach, ein Kaiserwort soll man nicht drehen noch deuteln. Ha, bravo, rief er, bravo so, meint unsere Frau es auch nur so. Es gab Pardon und ein Bankett, den Schönen zu gefallen. Da ward gegeigt, da ward trompetet und durchgetanzt mit allen, wie mit der Bürgermeisterin, so mit der Besenbinderin. Ei, sagt mir doch, wo Weinsberg liegt, ist gar ein wackres Städtchen, hat treu und fromm und klug gewiegt, viel Weiberchen und Mädchen. Ich muss, kömmt mir das Freien ein, fürwahr, muss eins aus Weinsberg freien.